Servus, meine Freunde der Nacht. Laufen mer e bissel deppert rum. Weiß noch net, was ich mach. Einfach mal, ja, dumm rum und den Rest von dem Spiel bis zum, ja, sagen mer jetzt da, das Neie, was rauskommt. Hab mir das gestern e bissel so angeschaut, wird recht interessant werden, glaub ich mal. Mal schauen, wie sie es dann tatsächlich umsetzen. So, und jetzt schau ich gleich, ob ich das Audio hab vom Spiel. Sie betreten einen sicheren Bereich. Passt. Hoppla. 9 Stunden. Dann kommt's Update. So, was haben wir da? Wo sind denn die Jungs? Das, klar. Oh je. Es wird schee fad. Muss ich das jetzt haben? Ah, derzeit nicht. Immer so herausfordernd. Jetzt haut's mir da wieder die ganze Zeit um. Alice ist in einer Hütte hinter den Personalbüros. Beim ersten Anzeichen von Ärger fliegen ihnen die Black Tusks aus. Und den kriegen sie gleich. Oh, jetzt bin ich wieder online. Mir hat's nämlich das Internet zerlegt. Im wahrsten Sinne des Wortes, der hat alles austauscht, was man austauschen kann. Vom Hausanschluss bis zum Gegner auf der Hauptstraße. Nähere mich der Brücke. Bis zum Router, alles nei. Verstanden. Sie haben Feuerfreigabe. Agent hat goldene Kugel erhalten. Brücke zerstört. Die Straße ist jetzt frei. Goldene Kugel wird vom Gegner zusammengebaut. Unit 2, wie ist Ihr Status? Unit 2, hören Sie mich? Die Black Tusks müssen die Brücke vermint haben. Die gehen kein Risiko ein. Wir müssen weiter. Gehen Sie zu einem kleinen Damm nördlich Ihrer Position. Hier JTF Unit 1 Leader. Beginnen unseren Vorstoß auf den Helipad. Verstanden, Unit 1 Leader. Viel Erfolg. Na ja. Machen wir es einfach. Fange Black Tusk Kommunikation ab. Greife eine große Gruppe Feinde im nordwestlichen Sektor an. Die wollen zum Helipad. Los, vermasseln Sie ihnen die Tour. Ghost Light, sofortige Abholung. Bin unterwegs. Ankunft in circa 20 Minuten. Systemfehlfunktion. System reaktiviert. wud a wenig einfach bei das. Oh je. Heit Nacht, glaab ich, is keiner online. Bin ich ganz alleine. Zwitscher, zwitscher. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Is doch a bissel einfach, irgendwie. Unit 1 Leader, haben Sie das Ziel erreicht? Es ist in Sicht, aber wir stoßen auf heftigen Widerstand. Werden Sie es schaffen, den Helipad abzuriegeln? Wir arbeiten dran. Wo sind sie denn alle? Galveston, SHD-Elemente nähern sich Ihrer Position. Verstanden. Wir müssen los, Chief. Reden Sie mit mir? Mit wem sonst? Packen Sie Ihren Scheiß zusammen und dann los. So. Aber jetzt, glaab ich, hab ich ein bissel Stream. Jetzt is alles stabiler. Das is ja so ein kleiner Testlauf jetzt da. Ich glaab, das is stark an dem Modem gscheit. Es hat sich ganz schön, sag ich jetzt mal, gschockt, ja. Sie gehen sicher durch den Bunker. Direkt da vorne ist ein Eingang. Sie können sie noch schnappen. Warum ist die Tür noch offen? Sie schließt jetzt, Sir. Tür ist verriegelt. Scheiße, da kommen Sie nicht durch. Sie müssen den langen Weg nehmen. Gehen Sie nach Südosten, um den Höhenzug herum. Goldene Kugel erhalten. Ja, das is schon so. Es is das Ding ein bissel lauter mache da, glaab ich, jetzt. Ich glaab, ich hab mei Kleine wieder alles verdraht da. Jetzt mein ich, hab ich da den richtigen. Ja, jetzt bin ich laut genug. So. Hier JTF Unit 1 Leader. Wir stecken fest und haben schwere Verluste. Ist der Helipad abgeriegelt? Negativ, können nicht durchbrechen. Scheiße. Ellis darf nicht entkommen. Hab den Feind unter Beschuss. Agent braucht Verstärkung. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Hier von mir. Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Ghostlight, wo sind Sie, Kumpel? Im Anflug, noch ein paar Minuten. Alles klar. Sie müssen sich noch einen Moment gedulden. Wir trödeln gerade ein bisschen. Klingt, als könnten Sie Alice noch schonen. Unit 1 Leader, können Sie Alice sehen? Unit 1 Leader, hören Sie mich? Scheiße! Schon wieder alle Taschen voll, unglaublich. Ja, ich kann eich leider nix verzählen über das, was kommen wird von Division, weil ich net alles gesehen hab. Ich weiß nur eins, irgendwie wird es angeglichen, dass jeder Stufe 40 erreichen kann, egal ob er DLC gekauft hat oder net. Das ist wahrscheinlich in Vorbereitung zu dem Neuen, was kommt. Wird schon irgendeinen Sinn haben. Ist ja gescheit, weil es wär blöd, wenn jeder gezwungen wär, das DLC zum Kaufen, um aufzusteigen. Unfair. Man net. Verstanden. Nach euch. Achtet auf die Flanken. Sie kommen näher. Drei. Danke. Da oben hab ich vergessen. Luftbombe im Anflug. Tatsächlich drei vergessen, vorbeigeschleicht. Siehst du? Weiß net. Alter. Keine Chance mehr. Erhalt von goldener Kugel. So. Wenig spektakulär halt da, ne? Ich mach einfach nur die Projekte fertig, soweit es geht. Hier ist Ghostlight. Warte an der Landezone. Wir sind fast da. Sie sollten uns gleich sehen können. Wir sehen sie. Wir verlieren ihn. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. System gedrosselt. Was ist denn? System wieder online. Gut, gut. Golden Googly sin. Uns dad er nimmer spölen. Bringen Sie ihn hier raus! Sie kommen nicht mit? So ist der Job, Chief. Chicken Hawk ist weg! Nein, verdammt! Goldene Kugel wird vom Gegner zusammengebaut. System unterbrochen. System reaktiviert. Schwere Verwundung entdeckt. System gedrosselt. Ja, ja. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Wo kummt denn der her? Systemfehlfunktion. Feuer frei! So. Na ja. Alles zu schnappen war ziemlich aussichtslos. Die Black Tusks sind auf solche Situationen spezialisiert. Aber der Ort steht unter unserer Kontrolle und der Feind hatte keine Zeit, irgendwas zu vernichten. Er hat sicher viele Informationen zurückgelassen, die wir jetzt in aller Ruhe suchen können. Und Glück. So. Sicherer Bereich betreten. Jetzt müssen wir dann das echt nochmal durchlesen, was da überhaupt im Jahr 6 kommt. Dass ich irgendwas verzählen kann, aber ich hab jetzt in der Früh noch überhaupt keinen Bock mehr. Wenn ich ganz ehrlich bin. So, was haben wir denn jetzt da? Ach, da steht's wieder. Da, DARPA, oh, das ist auch noch. DARPA-Forschungslabor. Ja, machen wir das. Damit wir auch noch mitlaufen, dass es nicht ganz so fad ist. Ich mag mich halt nicht schinden. So. Der Bioreaktor ist unten im DARPA-Labor. Diesmal wissen sie, dass Sie kommen und auch, wo Sie hinwollen. Bereiten Sie sich gut vor. Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Echt? Ja. Goldene Kugel erhalten. System wieder online. Leg alle um. Steh unter. Hui. Echo 2, hier Brenner. Wie weit sind die Springsitze? Gelegt, aber nicht scharf. Dann macht mal schneller, ihr seid nicht allein da unten. Jo, jo. Nicht alleine. Spannungsspitze erkannt. Das ist schlecht. Brenners Leute nutzen Strom, um irgendetwas anzutreiben. Passen Sie auf. Geht gar wieder. Ui. Angriffsdrohnen erkannt. Feindliche Stürmerdrohne entdeckt. Also, schlecht. Aktives Stromterminal erkannt. Bringen Sie Isaac in die Nähe, dann sehen wir, ob er den Strom abschalten kann. Beginne Abschaltung. In der Nähe bleiben. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Angriffsdrohnen erkannt. Angriffsdrohnen erkannt. Stromterminal deaktiviert. Sie haben es fast geschafft. Legen Sie das andere Stromterminal lahm. Beginne Abschaltung. In der Nähe bleiben. Angriffsdrohnen erkannt. Reichweite verlassen. Abschaltung gestoppt. System gedrosselt. Bekomme Gegner nicht ins Visier! Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. So. System reaktiviert. Eigentlich das. Achso. Jetzt? So, hier. Nö. Unglaublich. Da wird's en Bug oder was? Terminal hacken. Stromabschaltung beendet. Das hält die Drohnen auf. Ich werfe die EMP! Feindziele eliminiert. Beeilung, wir müssen diesen Bioreaktor sichern. Kommando. Eine Moskito, also ja. Den Kopf nicht aus. Reden Sie, Echo 2. Fast geschafft, aber wir müssen alles genau nach Plan machen. Das Zeug ist empfindlich. Verstanden. Brenner, wir halten sie auf, solange es geht. Haltet mich auf. Ich hoffe, die Schaltung des Kampfhundes überlebt die Hitze. Systemfehlfunktion. System wiederhergestellt. Schwere Verwundung entdeckt. Agent kampfunfähig. medizinische Hilfe erforderlich. Agent hat goldene Kugel erhalten. Wir werden überrannt! Schafft mehr Leute hier hin! Versiegelt das Testgelände! Wir werden überrannt! So. Abriegelung läuft. Eingänge versiegelt. Wenn ich diesen Bauplan richtig verstehe, können Sie durch die Lüftung weiter. Meilenweit laufen. Artikel. Los, los, los! Bringt ihn auf den Kahn! Gegner baut goldene Kugel zusammen. Lebensfunktionen kritisch. Wo kommt denn der her? Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. System reaktiviert. Wieder auf den Beinen! Er ist tot! So, da ist noch einer. Da noch einer. Da haben wir dann alle. Ja. Helipad ist sicher. Wo ist mein Bioreaktor? Auf dem Kahn. Ich schicke ihn jetzt zu Ihnen. Command, die Diese Tunnel scheinen auf keinem Plan zu sein. Sie sind vorerst auf sich gestellt. Rücke vor! Torsteuerung geortet. Torsteuerung geortet. Tor gestört. System Bin wieder online. Goldene Kugel aktiv. Goldene Kugel fertiggestellt. Frachtlader geortet. Ladelastenaufzug. Command, wir haben das Paket verloren. Alle Einheiten im Bereich eingreifen. Alle anderen zum Helipad. Goldene Kugel erhalten. System gedrosselt. Bereiten Sie sich vor. Brenner weiß, dass Sie zum Helipad wollen und er wartet auf Sie. Tja. System wiederhergestellt. Dann soll er warten. Warten. Dui, dui, dui. Eine ewige Leiter. Macht die Geschütze bereit. Sorgt dafür, dass hier keine Luftunterstützung ankommt. Da vorhin mal. Ach, was ist denn das schon wieder? Automatische Geschütze erkannt. Es steht ein Hubschrauber bereit, der den Bioreaktor bergen kann. Sichern Sie den Bereich und geben Sie dann ein Signal. Goldene Kugel wird vom Gegner zusammengebaut. Ich habe ein Störgerät. Drohne auf dem Weg zu dir. Systemfehlfunktion. Sitze fest und komm nicht weg. System reaktiviert. System gedrosselt. Ich komme zu dir. Sie können nicht mehr weg. Goldene Kugel fertiggestellt. Bringt Sanitäter rein! Wir haben Gefallene! Gut. Jetzt die Leuchtrakete. Die Leuchtrakete hab ich. Verstanden. Sind unterwegs. So. Schöner als gedacht. Is das hell, Alter? Warum is das so hell heit? Ah, so. Sicherer Bereich entdeckt. So, jetzt hammer da nochmal Pentagon, oder? Brauchen mer aa noch. Pentagon. Jo, guten Morgen. So. Mich juckt's halt net. Ich will mich heute nicht anstrengen. Die Black Tusks haben schweres Bohrgerät auf den Innenhof geflogen. Hauptsache, ich komm durch. Sie müssen diese Operation ausschalten und sie daran hindern zu bergen, was auch immer die da suchen. Dann müssen wir rausfinden, was die eigentlich suchen. Sonst schissen se mir die ganze Garde. Ich tue, was ich kann, um sie zu unterstützen. System. Goldene Kugel erhalten. Und eh schon wieder alle. System wieder online. Materialien sammeln, wird das. Sag einmal. Blind. Gegnerische Kommunikation abgefangen. Brenner hier. Verdoppelt die Patrouillen und Wachen. Die Division ist hier. Ich weiß nicht, ob das geht. Mitten im Spiel macht man schon wieder das Spielfenster zu. Mach es einfach. Sehe ich den Desktop, dann muss ich es wieder aufmachen. Das ist jedes Mal, wenn ich abrupt stehen bleib. System reaktiviert. Mitch. Hab ich schon eine Zeit lang angebracht und jetzt ist sowas schon wieder. Schleicht der da rum? Indianer oder was? Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Da ist noch einer, da ist noch einer. So. Ein Dicker. War ein Dicker. System gedrosselt. System wieder online. Bombe. Ein Sprengsatz wurde entdeckt. Damit sollten Sie den Bohrer ausschalten können. Das ist Sprengsatz. Den hab ich auch schon Millionen Mal entdeckt, glaub ich. Bang. Nu? Schwarz. Gut. Schickt Verstärkung zum zentralen Innenhof. Wir müssen den Bohrer schützen. Verstanden, Command. Den Sporn mitnehmen da. Ah, das Ding ist auch cool irgendwie. Sie haben den Hof erreicht. Schalten Sie den Bohrer mit den Sprengsätzen aus. Sanitätsdrohne unterwegs. So, Sprengsätze. Mal. Pumpe zerstört. Didi. Wo kommen sie? Okay. Kühlsystem zerstört. Motor freigelegt. Ich hab vorhin über der Sprengung gestanden. Bitte. Division Agent. Gute Arbeit. Also. Command, der Bohrer arbeitet nicht mehr. Wir müssen die Arschlöcher erledigen. Was heißt die Arschlöcher? Schickt alle verfügbaren Einheiten zum Abfang. Arschloch? Wen dann? Bin ja nur ich. Die Spaziergang. Es gibt einen Hochsicherheitsserver im Marineflügel. Darauf befindet sich eine Auflistung aller Projekte aus dem Pentagon. Für die ist das eigentlich herausfordernd, so arg einfach. Aber ich möchte einfach nur durchlaufen und die ganzen nächsten Punkte, wenig spektakulär. Und damit ich nicht ganz allein bin, Stream eingeschalten. Ein bissel Unterhaltung wär nicht schlecht. Jetzt wird's mir fad. Ja. Elektronisches Schloss entdeckt. Erhalt von goldener Kugel. Zerlegt. Suche im System nach Zugangscodes. Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Noch einer da. Einer da. Jetzt war jetzt schnell. Authentifizierung erfolgreich. Zugriff gewährt. Authentifizierung. Aber kannst du dir das vorstellen, dass einfach ein Internetzugang auch so zerlegen kann, dass er ab der Anschlussdose lahm ist? Der hat einen Hausanschluss nei gemacht, Dosen, und Verstärker nei gemacht. Das Modem hab ich nei gekriegt und eine neue Mediadosen hab ich auch noch gekriegt. Ich versteh's nicht, also wirklich. Dass da das funktioniert und mittendrin zack. Aber so wie es jetzt ausschaut, hat sich schon länger gefreut. Jetzt hab ich auf einmal keine Abbrüche mehr drin, et cetera. Was die Übertragung anbelangt, OBS läuft auch vollkommen rund. Übertragungsrate ist bei 8000 Kilobits stabil. Also was möchte man mehr? Und jetzt haben sie alles gewechselt und alles für ganz umsonst. Was da warten können, bis alles hin wird. Oder das ganze Internet vertragt einfach mei Schnauzen nicht. Eingeschalten, kaputt. Er ist kaputt. Einmal lachen, zack, alles durchbrennt. Dann schau, was ich blöd. Drohnen unterwegs. Gehe nach. Echt, der ganze Damage muss schon drauf leichten, ne, gell? Da ist er noch. Hallo? Sie wollen an die Server! Okay, One-Six ist bereit zum Abfang. Ich unterstütze euch. Ja, den nehmen wir mit, ja. Den nehmen wir mit. Und dann war doch da noch so ein Schlüssel, oder? Oder war der woanders? Der war woanders. Scheint's. Is nix. Gäste. Ich beende den Feed. Ihr kennt die Befehle. Los an die Arbeit. So, weiter. Eieiei, das is das mit dem Scheiß da. Na, doch net. Doch. System unterbrochen. Wo is er? Da is er. System reaktiviert. Jungs, je weiter das wegsteht, umso mehr Damage mach ich. Da, Magi. Kopplung. Verbindung hergestellt. Elektromagnetische Interferenz entdeckt. Ihr wolltet doch nicht etwa dieses Division-Spielzeug nutzen? Eigentlich schon, doch. Systemfehlfunktion. Goldene Kugel erhalten. System wieder online. Aha. System gedrosselt. System wiederhergestellt. Wo is denn der? Da is er. Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. System unterbrochen. System wieder online. Ich schick sie jetzt los. System gedrosselt. Da unten is das Scheißding. System wiederhergestellt. Da hinten is noch einer. Fehler. Daten beschädigt. Ja. Das klingt nicht gut. Der EMP hat wohl die Server geschrottet. So viel zu Plan A. Bei Plan B holen wir uns die Daten direkt von deren System. Es gibt einen Kommandoposten auf einem Dach nicht weit von Ihnen. Da sollten Sie die Infos finden können, die wir suchen. Dum, di, dum, di, dum. Oh, so weit. Wo is das? Sie suchen einen großen Funkturm. Bereiten Sie sich darauf vor, dass die überall sein werden, sobald Sie in deren System eindringen. So. Was is zerlegt? Command, Gegner nähern sich Station 4. Verdammt noch mal! Haltet sie auf! Ich schicke Verstärkung vom Boot! Drohne der Marodeurklasse entdeckt. Goldene Kugel wird vom Gegner zusammengebaut. So. Hat's zerrissen. Command hab ich's gekriegt. Großartig geboren. Das is irgendwie so a Talent, was kein Mensch net braucht, oder? Großartig geboren. Daten beschädigt. Wiederherstellung der gelöschten Daten. Gute Arbeit. Ich sehe mir an, auf welche Dateien zuletzt zugegriffen wurde. Systemfehlfunktion. Stimmt aber. Viel mehr halte ich nicht durch. System reaktiviert. Ja? Bombe. Aber was denn? Ja, das war ja auch ne. Was dann durch die Gaudi? Da noch. Black Tusk Aktivität. Die Black Tusk Aktivität. Wo is denn da der Retourflieger? Oben, oder? Da oben. Wo geht's denn da raus? Da drin? Exit. So. Benutzen. Und zurück nach DC. Wo geht's denn da lang? Da, oder? Nicht? Boah, da war ich schon. Machen wir's halt da irgendwo. Eine Black Tusk Aktivität. Oh. Sicherer Bereich betreten. Immerhin kann ich mich jetzt nicht mehr über langweilige Wachdienste beschweren. Tusk, Black Tusk, Black Tusk. Das is a Black Tusk Aktivität. Komischer Hund da. Jetzt. Ah. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Goldene Kugel wird vom Gegner zusammengebaut. Da geht's aber rund. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Ein Hunter, oh. Agent hat goldene Kugel erhalten. Feindlicher, schwer gepanzerter Nachschubkonvoi in der Nähe. Sich nähernde Feinde erkannt. Weggebombt. Wo is er denn? Hinten angeschleicht. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Zugangsschlüssel entdeckt. Guck da. Wieder einer hinter mir. Okay. Schwere Verwundung entdeckt. Wo ist denn der? Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Scheiße. Agent außer Gefecht. Ohne Deckung ist das schlecht. Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Sich nähernde Feinde erkannt. Schwere Verwundung entdeckt. Sag mal, jetzt haut's mich aber weg. Er ist besser unten geblieben. Hallo? Registriere zusätzliche Feindkontakte. Rechte Position. Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Hallo? Fertig. Einen Ressourcenkonvoi abgefangen. Ja, wo ist der Hund? Der ist weg. So, Projekt beendet. Sehr schön. Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Hammer jetzt noch da? Tägliches. Jefferson Trade Center. Okay. Kriegen mer aa noch hin. Jefferson Trade, wo is jetzt das wieder? Jefferson Trade Center, da hammer. Ja, ruhig. Durchlaufen. Espinosa hat sich zuletzt über Funk aus einem Parkhaus unweit des Shade-Knotens gemeldet. Isaac kennt die Position. Erhalt von goldener Kugel. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Ein Angriff! Eindringlinge am Osteingang! Dringen Sie in das Parkhaus vor und nehmen Sie Espinosas Spur auf. Er sorgt normalerweise für Chaos. Haben jemanden verloren! Ich weiß, wer du bist. Espinosas letzte Position ist ganz nah. Der Shade-Knoten ist nicht weit. XDefiant, was is ein XDefiant? Ja, früher dät ich aber nimmer Division spielen, sondern irgendwas anderes. Bin gespannt, ob das. Na ja, mehr Aufgaben is jetzt ein bissel Ausgleich jetzt mal wieder. Bin blind. Shade-Agentenberechtigung authentifiziert. Da sollte ein Terminal sein, mit dem Sie den Knoten reaktivieren. Berechtigung gewährt. Bitte warten. Intelligent System Analytic Computer reaktiviert. ISAC-Subsysteme betriebsbereit. Jo, is fein. Mit diesem letzten Schritt wurde ISAC lokal komplett wiederhergestellt. Bis zur Party dauert es aber noch etwas. Außerdem fehlt uns noch ein Agent. Durchsuchen Sie weiter den Komplex. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Hallo? Ist da die Division? Suchen Sie jemanden? Wer ist da? Wieso senden Sie auf diesem Kanal? Einer eurer Freunde hat mir eine Armbanduhr spendiert. Er ist hier. Wollt ihr ihn sprechen? Ihr wollt ihn? Dann hört gut zu. Zieht euch zurück und wir liefern ihn heil ab. Naja, fast heil. Sie werden ihn nicht töten. Sie sind nicht dumm. Finden Sie diese Hyäne und machen Sie sie fertig. Hoppla. Hängen geblieben. So, jetzt fahren wir ein wenig in den Bayernpark. Schauen wir uns am Bayernpark ein bissel an. Aber leider beruflich. Erneuerung der goldenen Kugel. So. Goldene Kugel wird vom Gegner zusammengebaut. Agent hat goldene Kugel erhalten. So. Hab ich fertig, oder? Ja. Da ist doch aa noch so e Kisten gestanden. Nein, die steht da nicht. Doch. Ja. Manchmal geht es so schnell, dass man keine Kugeln mehr hat und irgendwie. Alter. Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Ich baue ein Geschütz. Wie viele Kugeln hast du denn? Ihr wollt ihn? Ihr könnt ihn haben! Kein Lebenszeichen bei Agent. Er hätte hier nicht sterben müssen. Hallo? Diese Schlampe kann noch nicht weit sein. Verfolgen Sie sie. Heftig, heftig. Endlich. Hören Sie, Sie hätten nichts für Espinosa tun können. Diese verfluchte Hyäne hat mit uns gespielt. Ich hoffe, sie hat gelitten, bevor Sie sie erledigt haben. Wie dem auch sei. Dank Ihnen sind wir dem Ziel, das Shade-Netz vollständig wiederherzustellen, einen wichtigen Schritt näher gekommen. Gut gemacht. Bis zum nächsten Mal. Was brauchen wir da noch in dem Projekt? Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Benannte Feinde im Weißen Haus. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Nachschub. Okay. Ja. Wurscht. Snitch. Hey, Agent. Ich hab ein paar neue Aufträge. In 9 Minuten Feierabend. Ja, der war ja schon halt, oder? Der is fertig. Und das ist heut Nachmittag das Resetten. Hab's trotzdem diesmal. Goldene Kugel erhalten. Ja, wir haben sie erledigt. Hey, wir sind Haben wir erledigt, ja. Auf! Ich bin für dich da! Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Sie schleichen sich an mich ran! Hey. Verwundung entdeckt. Wir müssen überall nachsehen. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Unglaublich. Verstärkung unterwegs. Sich nähernde Feinde erkannt. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Verstärkung ist eingetroffen. Bildschirm weg. Ah, moin, Thomas. Geht mir gut, ja. Wo is er? Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Hab ich vorhin schun verzählt, hat's ma mein Internet zerlegt gehabt jetzt e paar Tag. Hab ich net spielen kenne. Is gestern der Techniker da gewesen. Hat alles ausgetauscht. Musst dir vorstellen, ganz vom Hausanschluss bis zum Verstärker, bis zum Modem oder Router. Alles, net Modem, sagt ma nimmer. Router. Alles total am Arsch gewesen. Von gestern, von jetzt auf gleich. Zuerst hat's funktioniert und jetzt geht's auf einmal nimmer. Also, beziehungsweise jetzt geht's wieder. Und auf einmal war's klar und, ja. Seh ich jetzt den da? Wir sollten uns die Minigun sichern. Wo is er? Hab das Ziel verloren. Nix gemacht. Einfach kaputt gegangen. Das is eben das, was ich net versteh. Jetzt hab ich lauter neue Geräte, von oben bis unten. Natürlich für nix. Was sind die jetzt da? Keine Bedrohung. Gut. Und dann? Okay. Und wo is mein Verbündeter? aa noch. Der gestorben. Schwer gepanzerter Feind. Sakra, das war aber net geplant. Eintreffende Verstärkungsanforderung. Erhalt von goldener Kugel. Lebensfunktionen kritisch. Hinter ihm. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Ja. Is aber die Wahrheit. Hast du den Stream heit angeschaut? Ubisoft Forward oder wie's geheißen hat. Und ich hab net alles gesehen oder net viel. Weil ich muss zwischendrin aa mal schlafen. Aber ich glaub, die haben da ein paar gute Sachen dabei. Brauch jetzt nur noch mehr Aktivität. Eieiei. Weiter Nachschub brauch ich aa, muss ich ihm aa noch geben. Geht's denn noch draußen? Ah, kannst net sehen, ne? Scheiße. Kann jetzt aa net recht viel verzählen, wie gesagt, selber aa net viel gesehen. Ich hab nur mitgekriegt, dass irgendwie Angleichung kommt, dass ich jeder Stufe 40 erreichen kann, aa wenn er das DLC net gekauft hat. Weil bis jetzt war's ja nur so, dass nur, wenn du New York mit dazu hast, also gekauft hast, dann hast du Stufe 40 erreichen können. Das haben sie jetzt irgendwie, kommt man auf Stufe 40, wenn man nur das Hauptspiel hat. So viel hab ich mitgekriegt. Is ja aa schon net schlecht. So. Wie, schon wieder 2? Darf dann schon wieder in die Arbeit gehen. Wahnsinn. Und noch ein paar Kisten auf. Ja, neues DLC kommt da, ja. Aber das hab ich net gescheit mitgekriegt. Irgendwas mit Brooklyn? Ja, hau mich tot. Ich weiß es nicht. Ui, jetzt hab ich Krallen rausgekriegt. So was war mal Dark Zone exklusiv. Irgendwas müssen sie aa wieder einbringen. Mal neie Sachen, also neie Gear-Sets kommen sowieso wieder. Da bin ich gespannt, was sie rauszubringen. Eieiei. Den Scheiß da zerlegen. Was? Ja, das hab ich auch gehört, aber wann soll das kommen? Das ist doch viel interessanter. Ja, das Das DLC weiß ich net, wann das rauskommt. Wie gesagt, das steht wahrscheinlich in der Roadmap drin, was sie da gemacht haben. Aber ich bin noch net dazu gekommen, dass ich mir irgendwas anschau. Ich hab auch noch keinen Bock net gehabt, ehrlich gesagt. Aber ich werd mir das heut einmal in der Arbeit, wenn's mir langweilig wird, einmal durchlesen. Mal schauen. Ich mach mein erstes Erklärvideo oder Nachrichtenvideo, dass ich das ganze Zeug einmal vorlese, aber es machen eh schon so viele, die was jahrelang schon machen. Da brauch ich net denselben Käs nochmal von vorn verzählen. 91 Schlüssel. Das mach ich jetzt net. Die Kisten aufmachen, oder? Was wollt ich denn überhaupt? Ach, nachschauen, genau. So, weg. Weiße Haus. Na, schon, gell? Ich kann auch nix anderes vorlesen, als was die anderen vorlesen. Der einzige Unterschied bei mir ist, ich red Bayerisch und die anderen net. Aber muss ich mal testen, ob sich das einer anschauen mag, ich weiß net. Vor allem mein Englisch ist scheiße. Und ich muss mir das zuerst alles in Google-Übersetzer einhauen und ob da das Richtige rauskommt, nein, ich weiß net. Aber gefährlich. Und einen Scheiß mag ich dann auch net verzählen, wenn dann soll es schon stimmen, wenn ich da irgend so. Scheiße, jetzt kriegen wir nur vier so Dinger ab. Eine Aktivität brauch ich noch. Was ist denn eine Aktivität? Das da. Ich werd's mal vielleicht versuchen. Mal schauen, hat er gesagt. Schauen wir mal, dann sehen wir schon. Weltmeisterschaft gewonnen. Der Bursch. Auch schon hinüber. Lichtgestalt. Schau, da ist ja einer. Die goldene Kugel ist einfach klasse. Mir gefällt's. Ja, schon. Aber ich hab festgestellt, so hundertprozentig stimmen tut's dann auch aber net. Ich kann net zwei Sachen reden und konzentrieren. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Oh, ah, Scheiße, Alter. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. So eng. Ja, ich muss das echt einmal testen. Ich hab das überhaupt noch net probiert. Wie gesagt, ich mach die Gaudi ja net, weil ich Geld verdien, sondern weil es mir taugt. Also, ich mag die Videos gern machen. Wenn dann irgendwann einmal so viel, ich hab eh net geglaubt, dass ich so viel Follower krieg, ehrlich gesagt. Weil es eben das Spiel schon total ausgelutscht ist, was das angelangt. Aber ich hab halt auch net die Zeit, wenn ich jetzt da anschau, ja, beim Shoot weiß ich's net, aber beim Dishonored weiß ja jeder, die sind vollends halbtags beschäftigt, beziehungsweise voll und ganz beschäftigt, ne? Mit dem Ganzen. Sitzt halt da um 6:30 in der Früh vorm PC, eiert da rum bis um 11, macht dann Stream und im Grunde sitzt er den ganzen Tag vor der Kiste dort. Oder fast den ganzen Tag, um seine Videos zu machen. Und wenn du jeden Tag was bringen musst, ja, dann wird's bald anstrengend. Weil dann ist es, weil jetzt kann ich zocken, wann ich will, und kann auch machen, was ich will. Nur wenn ich Content erstelle, muss ich das machen, das, was mir was bringt. Also ich hab jetzt mal, wenn ich im Spiel bin, einfach dann, ja, Aufgabe, das und das zu mache, weil ich muss das Zeug aufnemme, ich muss kommentiere, ich muss schneide et cetera. Es hängt so viel Arbeit dran, das glaubt ma gar net. Und da ich einfach nur in der Nacht Zeit hab zum Spiele, is a mit dem Streame natürlich scheiße, weil da keiner zuschaue kann, weil die meisten ja schlafen, ganz logisch. Aber da das Klumperz halt a gespeichert wird, is das, von dem her geht's für mich jetzt dann a so. Aber es is enorm viel Arbeit dran. Und der haut mir jetzt um, wenn ich aufgepasst hab. Schwere Verwundung entdeckt. Agent kampfunfähig. So. Mir fehlt die Zeit einfach dafür, das vernünftig zu mache. Du musst da recherchieren, damit du keinen Scheiß net verzählst. Du musst das doppelt prüfen. Dann musst, wenn jetzt der Schuhtlos irgendwas sagt, dann hat er immer irgendeine Quelle, die das bestätigt. Also der redt keinen Scheiß net. Das sin natürlich a net, aber einige da, die wo voll, ja, viel Schmarrn labern, ne? Oder sie haben da eine starke Community im Kreuz, die wo zusammenhelfen oder, ja. Ich weiß halt grad von denen zwei, dass immens viel Arbeit dahinter steckt, das glaubt ma gar net. Und dann muss ma fast a e Geld verlangen oder muss a irgendwo e Geld einergehen. Was is jetzt das für eine Wand? Hab ich a noch net gesehen, hey. Faszinierend. So. Ja, genau. Ich hab 40 Stunden Job, war lustig. Ich hab 60 Stunden oder so. Boah, wenn ich jeden Tag grad 8 Stunden arbeiten müsst, das wär ein Traum. Gehen, da rentiert sich gar net, in die Arbeit zum gehen wegen 8 Stunden. Bin fast immer 10 Stunden drin. Fast. Manchmal sin's a 12. Zefix, jetzt brauch ich, wie spät is denn? Aber jetzt muss ich dann aufhören, jetzt muss ich in die Arbeit. Ah, geht's mir nochmal aus, muss 17 Dinger herstellen, das mach ich net. Auf irgendeinen anderen Scheiß. Sie sehen gut aus, ey. Was haben wir denn da alles? Optimierungsbehälter, drei Essen, naja. Teuer. Wurscht. Optimierung. 202, für zwei gibt's nix. Aber seitdem, jetzt ruckelt's nämlich nimmer. Jetzt geht das alles ganz gut. Boah, die Händ eingeschlafen wieder. Is net so einfach. Aber ich kann mir's gut vorstellen, wenn ich in der Rente bin, Streaming-Opa. Irgendein Hobby brauchst du ja. Spiele werden immer außerkommen, was? Lohnt es sich nicht kaufen, die ganzen. Nebensächlich. Ich hab jetzt den SHD net im Kopf. Da muss ich schauen. Wo is er denn? Bist du überhaupt bei mir im Clan? Ich glaub schon, gell? Nein, is er net. Mist. Ja. Freilich, es lohnt sich immer, was mache im Spiel. Vor allem bei die Geheimaufträge kriegst Anhänger und so en Schrott. Ja, da hab ich sogar a Video drüber gemacht, wo ma die findet, wie ma's kriegt. Weil die Geheimaufträge, dass ma die ganzen Trophäen und was da so gibt, kriegt, is gar net so einfach. Wenn ma's noch nie gespielt hat. Ja, hab's grad gemerkt, dass du net drin bist. Ja, is ja eh egal. Ich wollt jetzt grad nachschauen. Wichtig is am Anfang einfach die Uhr voll zum kriegen, damit's, ja, genau, das han ma fast ach. Es is alles nebensächlich, solang du net auf 1000 bist, meiner Meinung nach. Ja. Weil 1000 Punkte brauchst, damit die schöne Uhr da voll wird. Brauch jetzt net alles aufzählen. Und wenn's du mal die Uhr voll hast, dann hast überall das Maximum halt erreicht vom Damage et cetera und so weiter. Ja, oder auch Schutz. Und vorher brauchst auch keinen Raid net spielen oder irgend so was. Also alle die, wo jetzt da, wie jetzt ich hab jetzt 7000, manche rennen rum mit 30.000 und noch mehr. Die haben sich das langsam aufgespielt, weil das Spiel is ja net so, wie's jetzt is, auf den Markt gekommen, sondern da haben einige Sachen gefehlt. Und wie New York hat's net gegeben, et cetera. Du hast ja einfach von null alles raufgespielt, ohne dass dir jemand gezogen hat oder dass dir jemand geholfen hat. Das hat sich ja alles erscht aufbauen müssen. Ja, und drum is es aber recht lustig für mich, wenn einer mit, also net besser, mit einem 300er daherkommt und sagt, er braucht unbedingt die Adler. Ja, gut und recht, is a ansichtsmäßig gute Sache. Aber wichtig is zuerst einmal die Uhr voll kriegen und dann die ganzen Aufträge machen. Du möchtest ja das Spiel auch erleben, ja. Es is ja net nur, ich kauf mir das Spiel und dann hetz ich da durch wie ein Blöder. Es is ja, ja, so soll es eigentlich net sein. Ja. Wie gesagt, meine Meinung, ich mein's auch net persönlich oder so, gell? Aber es sind halt viele da, die wo zu mir kommen, hey, ja, zieh uns durch. Ich mach das dann auch, weil es geht um Spielspaß, wenn der das so haben will, dann macht das, aber sinnvoll seh ich's jetzt net. Du meinst die blauen Geheimaufträge da, gell? Ja, da gibt's halt die, ich weiß jetzt nimmer auswendig, welche das gewesen sind, aber von den Anhänger da, was da so gibt, sind einige dabei, die wo's in die Geheimaufträge gibt. Ja. Ja. Das kenn ich, ich hab auch ein paar tote Leichen da bei mir daheim. Einige Spiele wie jetzt, boah, wie heißt denn das? Jetzt hab ich einen Hänger. Und ich dachte, Büroarbeit bei der NSA wäre langweilig. Ich weiß nicht mehr, jetzt muss ich schnell nachschauen. Was ist denn das doofe Spiel, Alter? Metro, genau. Metro hab ich gehabt, hab ich gekauft, hab ich angespielt, bin aus dem Zug am Anfang gar nicht rausgekommen, aus der U-Bahn. Seitdem nimmer gespielt. Das ist bestimmt ein gutes Spiel. Aber ja, manchmal hat man halt so ein Ding. Aber Division ist halt für mich das Spiel, ich find das einfach klasse entwickelt. Es gibt für mich jetzt nix Vergleichbares, was da drankommt. Auch wenn viele Bugs drin sind oder waren, immer noch sind, keine Ahnung. Ich find's gut. So, Leute. Agent braucht Verstärkung. Metro kennt's net, ja. Ich muss jetzt auf alle Fälle in die Arbeit laufen. Sonst sagt der Chef: „Du, wo bleibst denn wieder?“ Herrschaft. Ich hab noch ein Spiel, das hat drei Teile. Ich hab alle drei Teile. Ich hab noch keinen von den drei Teile durchgespielt. Meinst du, ich komm jetzt drauf, wie der Scheiß heißt? Ich weiß echt nimmer. Jetzt muss ich schnell mal nachschauen. Wie heißt der Schmarrn? Na, ich komm nimmer drauf. Raumschiff. Raumschiff Entenscheiß. Mal schnell vom Spiel rausgehen. Spiel beenden, Spiel verlassen. Zack. Wie heißt jetzt das? Hoppala. Jetzt, wenn ich's erwisch, dann kann ich da schnell mal umschalten. So, jetzt. Ah, guckst du. Das Spiel heißt Dead Space. Jetzt hab ich's. Ah, Dead Space. Hab ich alle drei Teile und nix gespielt. Genauso Crysis gespielt, auch nicht durchgespielt. Irgendwann hab ich aufgehört. Das Einzige, was ich durch hab, ist Need for Speed Rivals. Das hab ich durchgespielt. Und Tomb Raider, ja. Aber wie gesagt, ich hab jetzt die neuen, ich hab mir erst Far Cry gekauft, 6. Hab ich gespielt. Dann haben wir Avatar gekauft. Es sind lauter gute Spiele, aber ziehen tut immer Division. Battlefield hab ich auch gespielt, aber das Fünfer, letztendlich ist immer Division gewesen, wo ich zurückgelaufen bin, wo ich, ja, was mich gezogen hat, ne? Und ein Spiel, was so lang herhält, das kann nicht verkehrt sein. Das, egal, ob er schimpft oder nicht schimpft. Es hat den höchsten Spielspaß auf Dauer, tät ich sagen. Und wie gesagt, Geheimaufträge gibt XP, ist a ganz was anderes, weil's halt eine andere Map ist zum Erleben, ja, aber ob man spielen muss, müssen tut man gar nix. Was? Ich seh das ein bissel. PvP, aha. Ich bin eigentlich eher der Blood and Guts Fan. Schwert und so, weißt? Jetzt das Ghost of Tsushima, da komm ich nicht dazu, da musst du halt auch ein wenig länger spielen, dass sich das rentiert. Das werd ich jetzt auch dann auf die Nacht öfter mal streamen. Aber ich muss da mit dem bei Ghost tatsächlich mit dem Gamepad spielen und da stell ich mich, da hab ich solche Hände. Ich muss mich da erst dran gewöhnen. So, wo ist mein Handy? Handy, kein Kabel. Nee, die hätten kein Kabel. Was gibt's da Neues? Na, jetzt kann man sich mal angucken, da tweetet ein Foto. Ah. So, jetzt wird's aber interessant, gell? Professor Dr. Fred Wilson. Nochmal den Schmarrn da mal schnell durchlesen. Die Roadmap. So, Year 6, was haben wir da? Season 1 Endgame steht da. Season 2, 2024. Ah, DLC, was du vorhin gefragt hast, New Story, kommt 2025 raus, aber wahrscheinlich dann irgendwann Anfang des Jahres. Das haben sie gestern gesagt, aber wie gesagt, ich kann's nicht hundertprozentig sagen, weil, ja. Also 25 kommt dann a DLC, New Story steht da und Season 3, Update the Player Expression. Das ist das, was ich gesagt hab, da wo sie dann an jeden auf 40 spielen lassen. Alles, was nur Kampagne ist, ist mir zu langweilig, wenn Online-Interaktionen fehlen. Ah, ja. Drum spielen wir nur in der Gruppe. Ja, schrecklich. Es wird da irgendwann Division 3 kommen. Ich nemm mal an, entweder, ja, 27 wahrscheinlich oder 26 vielleicht schon. Ja, und dann geht's wieder auf mit der Division 3. Die kommt mit Sicherheit. Haben sie ja schon bestätigt. Ja. Was haben wir da noch? Get the Scope. Moment. Wow, da hammer se da. Hier, Sixth Division 2, The Road Ahead. Oh. Jo. Hunderte von Stunden von Gameplay im neuen Endgame. Irgendwie so. Boah, leck. Ja, Google-Übersetzer. Weil sonst verzäll i en Scheiß, weil i's falsch übersetz. Ah, kimmt schon. Mit dem Start von Year 6 Season 1 kann ja jeder Spieler die Stufe 40 erspielen, egal ob er Warlords of New York hat oder net. Also die braucht ma net zwingend, das is das, was ich vorhin gesagt hab. Aber, und da weiß ich jetzt net, ob i's richtig übersetz, so wie's ausschaut, können Countdown, Raid und so was nur für also Warlords of New York Besitzer gespielt werden. Aber pff, das is der Scheiß, was ich jetzt verzähl, weil, wie gesagt, ich muss echt den Google-Übersetzer einhauen. Was hammer jetzt da? Wart mal. Schauen wir mal. Ah. So, mit Beginn von Year 6 Season 1 können Spieler Level 40 erreichen, ohne die Erweiterung Warlords of New York zu besitzen, und erhalten Zugriff auf vergangene und zukünftige Endgame-Inhalte, Aktivitäten wie Incursion Season, Manhunts, Countdowns und Raids, die bisher nur Besitzern von Warlords of New York zur Verfügung standen, sind jetzt ab Level 40 für alle Division 2 Spieler zugänglich. Das find ich gut. Dann is ma nimmer gezwungen, irgendwas zum Kaufen, ja, dass ma im Spiel weiterkommt. Ja, was gibt's denn noch Neues? Bla. Ja, das war eigentlich das. Manhunt 2.0. Gibt's da irgendwas? Moment. Übersetzen. Auch die Fahndungen haben im sechsten Jahr eine Veränderung erfahren mit der Einführung wöchentlicher Scouts, die spannende Aktivität für saisonale Charakter bieten. Mit Scouts wird die Fahndungsgeschichte jetzt wöchentlich statt monatlich fortschreiten und eine zusätzliche Aktivität bieten, an der Sie teilnehmen können, ohne Ihren Seasonverlauf zu unterbrechen. Wie immer werden die Fahndungsereignisse mit einer neuen Höhepunktmission enden, allerdings mit einer Überraschung, der Einführung eines neuen Schwierigkeitsgrades namens Meister. Der Schwierigkeitsgrad Meister wird zusätzlich zu den bestehenden Höhepunktmissionen, Missionsschwierigkeiten normal bis heroisch verfügbar sein und ein herausforderndes Spielerlebnis bieten, das auf ein Team aus vier Spielern zugeschnitten ist. Also zu viert spielen, sonst wird das nix. Da bin ich gespannt, was das ist. Und ja, ein paar neue Sachen kommen schon. Ja, stimmt. Die kaufen dann wirklich die Erweiterung dazu. Ja, wie gesagt, da mach ich, glaub ich, tatsächlich einmal ein Video drüber. Schauen wir mal, ob's ankommt oder nicht. Aber wie gesagt, da muss man die ganze Scheiße erst übersetzen, weil sonst verzähl ich en Kaas, weil so gut Englisch, ich sollte es eigentlich können. Aber leider haben's da was versäumt, meine Eltern. So, in dem Fall, ich wünsch euch was. Und ich geh in die Arbeit und ihr geht's ins Bett. Ja, also dann. Thomas, ich wünsch dir was. Bis zum nächsten Mal, gell? Ciao, ciao. Wo ist denn der Hebel? Da ist er.